Sie haben im Juni Geburtstag und wollen in Ihrem Garten feiern. Sie haben die Aufgabe, zusammen mit Ihrer Gesprächspartnerin, Ihrem Gesprächspartner die Geburtstagsparty zu planen. Überlegen Sie sich, was alles zu tun ist und wer welche Aufgaben übernimmt. Sie haben sich schon einen Zettel mit Notizen gemacht. Geburtstagsparty, wann, wie viele Personen werden eingeladen, Getränke, Tische und Stuhl abstellen, Licht für abends, Musikauswahl, Tanz, Nachbarn informieren. Okay, dann wir fangen an, ne? Ja, es ist zusammen mit Plan, oder? Genau, genau. Das ist ungefähr gemeinsam etwas planen, ne? Ja. Ungefähr. Und hier steht, dass es circa 6 Minuten dauern soll, ne? Ja. Okay. Hallo, wie geht es dir? Hallo, mir geht's gut, danke. Und bei dir? Gerne, bei mir geht es auch alles okay. Ja, du hast Geburtstag im Juni, ne? Ja, ich Willst habe du am das feiern? 20. Wie bitte? Willst du das feiern? Natürlich werde ich. Mhm. Und ich würde mich freuen, wenn du kommen kannst. Ah, sicherlich, ich würde auch dabei sein, ne? Ja, oder hast du etwas in deiner Kopf für meinen Geburtstag schon geplant? Ja, schon etwas. Aber das ist eine Überraschung, weißt du? Okay, dann bin ich gespannt. Genau, das musst du. Ja, aber ich habe äh, überlegt, dass wir können in meinem Garten meinen Geburtstag feiern und ich werde alles meine Freunde einladen. Und hast du jemanden, das wir einladen müssen? Ja, das klingt erstmal gut, dass du deinen Geburtstag in deinem Garten feiern möchtest. Ich glaube, Peter und Lena, die in unserem Deutschkurs waren, wir müssen auch die beiden einladen. Was sagst du dazu? Ja, das klingt gut. Äh, und die trinken Alkohol dazu oder muss es nur Saft und Cola sowas kaufen? Weißt du, wir haben viele internationale Freunde, ne? Wir müssen unbedingt 2 bis 3 alkoholische Getränke auch dabei haben. Ja, okay. Und es wäre für mich schwer, alles Tische und Stühle zu aufstellen. Deswegen denke ich, alle Freunde früher zu einladen. Also zum Beispiel, wir feiern um 17 Uhr oder sowas, denn alle können zusammen um 14 Uhr hier sein. Was sagst du? Ja, das ist ja auch eine tolle Idee, aber ich würde so vorschlagen, dass wir, also ich, du und 2 feste Freundinnen von uns, ne, Laura und Michaela, die 2 können dabei sein und ich glaube, wir 4 sind genug. Wir können das zusammen schaffen. Was sagst du? Ja, wir vier sind genug für das Tische und Stuhl aufstellen, aber wir haben auch viel zu tun. Wir müssen auch Licht ähm, hängen oder Mhm. vorbereiten. Und Ja. ich habe keine Ahnung, für welche Musik müssen wir auswählen. Weißt du über das? Ja, du hast recht. Okay, machen wir so, dass wir sagen, dass die Party genau um 17 Uhr anfängt, aber die Personen, die uns sehr gerne helfen möchten, die können früher, zum Beispiel 2 Stunden früher hier sein. Ja, das wird Okay. sehr gut. Mm. Und was denkst du, was machen wir nach dem Party? Hast du etwas Plan? Ja, nach der Party, wie du schon gesagt hast, dass wir hören natürlich Musik. Hast du Lautsprecher zu Hause? Ja, habe ich schon. Dann können wir einfach mal gute Lieder hören und dann zusammen miteinander tanzen.
Ja, und ich glaube, ich muss etwas Notier schreiben. Das wird laut und muss es meinen Nachbarn Bescheid geben, dass meine Party, also dass ich alle meine Freunde einladen will. Und das wird ein bisschen laut, oder? Was sagst du? Das ist sehr, sehr wichtig, ne? Deine Ja, Nachbarn zu informieren. Genau, mach mal das. ja, okay, das mache ich und muss ich auch alle andere Freunde einladen. Oder können wir auch im WhatsApp eine Group machen? Ja, eine Gruppe machen oder eine Gruppe erstellen. Ja, ja, okay, dann mache ich das. Und du kannst auch deine anderen Freunde sagen. Und wir werden uns am meiner Geburtstag sehen. Ja, Und wir können zusammen feiern und ein bisschen Spaß haben, chillen. genau. Und ich freue mich schon darauf, ne? Ja, ich auch. Dankeschön für deine Hilfe. Kein Problem. Das kann ich jederzeit machen, ne? Aber wenn du Fragen hast, du kannst mich auch mal anrufen, ne? Ja, mache ich das gern. Okay, perfekt. Hast du andere Fragen? Bis jetzt habe ich keine Frage, aber wenn ich später etwas Frage habe, dann rufe dich später an. Super. Dann bis zum nächsten Mal. Ja, okay. Bis dann. Tschüss. Ja, gerne. Tschüss. Ich wünsche dir einen schönen Tag noch, ne? Für dich auch. Danke. Tschüss. Tschüss.